Die trifft er, jawohl. Aha. Kann ich stören? Ein bissel. Nimishin. Commandment, I heed, sir. Commandment, I wall. Yes, I wall. Ready. Yes. Ready. Deitordayr. Commandment. Lay on. Ja, ich hab wirklich auch getroffen. Bravo. Lay on. Toll. Oh mein Tor. Bravo. Lay on. Iwis. Bravo. Iwis. I mean so. So, wie schaut's aus da? Ganz gut. Morgen. Schau, bikendjihas. Ready. Kevin, geh mal her da. Braucht eine neue Haustür. Du, sag mal, triffst du das da? Avance! Mit ein bissel Mühe, ha? Geht das? Geht das? Sie bauen zumindest nichts mehr auf. Die Rotbuben. Da wirft er mir einen Baum auf den Kopf. Sag mal, ein bissel ungünstig gebaut da, ha? Aber so durch. So, das Problem ist ja bald, mir gehen die Münzen aus. Heil? Woher kriegen wir die Münzen? Gibt eine unendliche Quelle? Was ist da? Habt keine Baum mehr? Ah, hab ich. Yes. Iwis! Avance! Doch, dann, außer Reichweiten? Noch nicht, oder? Komm ich nicht sicher. Kriegerclan. Überfallkommando. Ja, sowas. Bricht er durch hinten. Maya-Kalender. Den mach ich. Da drin, gut, da bringt mir nichts mehr. Die Weisheiten. Bringen die was? Ready. Ballermann. Galoppier mal da um. Mal nachschauen, was da los ist. Yes. Amen. Aha. Die Maya. Handelsposten. Yes. Amen, sir. Pas avec du monde, Menno. Einheiten. Bei Scheiße. Commandement. Mein Limit. Forster. Yes. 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 Chefin. Drubban. Richt. Shesho, bimishun. Aye, yes. Forster. Detordayor. Shar amajasho. Shesho, Ryamsi. Bikenjihas. Bis reparieren, gell? Alter, die bauen nix mehr. Kostet dene Ressourcen? Wahrscheinlich, oder? Commandement. Richt. Yes? Yes. Ready. Detordayor. Ballab, Mann. Viere doch. Wir blasen zum Angriff. Commandement. Der Mörser mörsert mir das weggert. Hier die Stellung. Ready. So, meine Medizinmann brauch ich wieder. Ready. Bereit mache. Yes. Der Mann kommt gleich. Schau. Yes. Ja und? Muster. Avance! Shesho. Nein, Mann, warte mal. Bimishun. Stellung halten. Shesho. Mach mal aus der Ferne. Jawohl. Bikenjihas. Amatekshar. Ja und? Er trödelt schön. Ready. Yiwes! Das haben wir auch weggert. Übernimm mal. Schau. Das ist ja Röpel, du. Können sie nicht beherrschen. Gabar. Da sind sie. Schau, amajasho. Bimishun. Ja, Medizinmann. Immer viere doch. Commandement. Die Azteken. So, morgen. Shesho. Fahr mit drauf. Commandement. Yes. Pass auf, wie schaut's aus da hinten? Iwal. Yes. Aha. Imenaso. Yes. Kommen Sie, Herr Luch. Ein aztekischer Jaguar-Krieger. Schau. Commandement. Warte, bleib mal durch. Bikenjihas. Yes? Detordayor. Amatekshar. Ryamsi, shar amajasho. Ready. Avance! Kumpel, gib mir viere doch. Da gibt's was zum Mörsern. Es geht also da firn am besten. Ja gut, der baut da nix mehr auf, gell? Ja, da müssen wir gleich so wickert. Schaurch. Rjawsi. Bi kēnju has. Commandament. Komm mal, raus. Yiwet. Du schießen. Der Thomas weg. Ein weiterer Punkt, gell, den brauch ich gar nicht. Ich mein, außer Nahrung geht da nimmer viel. Ja, die Herrschaften wollten sich da retten. Ich sag einmal, denen gehen die Ressourcen aus. Ein Hieb noch, dann ist er gut. Red, Commandament. Ich meine so. Jeshal, hama tegsher. Ready. Freund der Nacht. I wal. Zur Schlacht. Wobei, warte mal, Mörser. Ready. Awanse! Der wird mich wahrscheinlich nicht einfach so reinlassen. Detordeir. Man taucht auf eine Tür oder nicht? Babiz. Die Herren. Ja, jetzt aber. Freier Eintritt. Schaurch. Ni mi shin. Und jetzt? Schleichen die hier, oder wie? Commandament. Yiwet! Die Plantage, die ist gleich fort. Gleich runter mit. Sie stehen vor den Trümmern ihrer Existenz. Jeshal. Detordeir. Komm, komm mir dazu. Yes. Awanse! Schaurch, schaurch, hama jeshal. Die Bewohner schon wieder weg. Gibt sowas. Gabar. Schaurch, hama jeshal. Rjawsi. Schaurch, hama jeshal. Gabar. Rjawsi. Gabar. Schaurch, hama jeshal. Die wehren sich mit allen Mitteln. Kommandoposten. Rjawsi, bi kēnju has. Ready. Pass auf, der Stuhl. Ich muss weg. Du gehst schon hin. Gabar. Nicht so. Commandament. Aber in der Kaserne um die Ecke, oder wie? Commandament. Awanse! Wo war denn das Ziel? Dorfzentrum. Die da hinten. Yes. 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 Avance. Bien vu. Yes. Heil. Wart emal, keine Münzen mehr. Hat er noch Münzen? Ich hab gar nicht mehr. Recht. Schau mal oben da. Gibt bestimmt noch was. Kommandement. Richt. Bei der Mann. Wobei, Münzen brauch ich gar nicht mehr. Ready. Dann mer die noch wegmörsern. Und die Schicht im Schacht. Ready. I mean so. Avance. Gute Frau. Scharrch. Wird nicht der Tag. Scharrch hamma jeschal. Nawiyawsi. Scharrch hamma jeschal. Ja, Mann, nur durch die Hände. So, jetzt kann ich meine Heimatstadt weiterentwickeln. Pass auf, anpassen. Ein Jongleur. Gut, was? Ein Feuerschlucker. Tun dir. So. Der Großmeister. Aber kann ich den? Wart emal. Meine Karten. Fünf neue Spielkarten verfügbar. Die Admiralität. Mann, ich schud nix. Im Zeitalter 1 entsendet werden. Das ist Stufe 2, gell? Zwei Mörser, sag du dazu. Eine weiterentwickelte Mühle. Macht Sinn, Manni. Indianerkrieger. Heimatstufe 10. Ach so. Da hab ich Stufe 6. Da noch ein bissel. Wunderze. Brauch ich sowas? Da kriegen wir dann statt eine, kriegen wir zwei. Machen wir mal. Der Ringschleuderer. Brauch ich ja. Okay, Mann, weiter geht's.